Aber wir spielen World of Warships. Es gibt World of Tanks und World of Warplanes auch. Ist alles kostenlos. Ich glaube, der war der Beste. Ne, warte, da steht doch irgendwas, oder? Ne, wir sind immer mit dem. Oder nehmen wir diesmal... Ja, ich habe irgendwann mal gelesen, dass diese die sind, dass es schneller fährt. Also nehmen wir den. Gefecht. Jetzt müssen wir hier warten. Wir haben leider keine Flugzeugträger. Mit Flugzeugträger wären wir komplett gut. Wahrscheinlich, ich weiß nicht. So. Das sind wir. Und dort hinten ist ein Freund von uns. Drei, zwei, eins, los. Alle Mann auf Gefechtsstation. Machen wir ihnen das Leben schwer. Herzlichen Dank. So schnell ist er jetzt nicht. Oh, das sind Delfine, seht ihr? Da, nimm uns. Ja, die schwimmen. Juhu. Wir haben blinde Passagiere. Sieht vielleicht jemand Gegner. Ah, da unten. Unten rechts, glaube ich. Haben wir eine Karte, aber Gegner wurden noch nicht gesichtet. Noch gar niemand? Niemand, ja. Einer, zum Glück. Gegnerische Streitkräfte entdeckt. Gegnerische Zerstörer entdeckt. Wenn dann unsere Schusslinie kommt. Gegnerischen Kreuzer gesichtet. Bitte triff. Nee, der ist genau daneben eigentlich. Wir wurden entdeckt. Oh. Das wäre aber jetzt. Gegnerischen Zerstörer gesichtet. Oh, bitte trifft. Oh nee. Die haben uns gar nicht getroffen. Oh Mann. Jetzt geht auf uns. Wie viele Kanonen haben wir? Hä, schaut mal. Hä? Wir haben 20 oder so. Hat die Führung übernommen. Mein Gott! Wir haben nicht getroffen. Wo sind diese Flugzeuge? Da ist ein.
Flugzeugabschießer. Eigentlich nicht. Oh nee, da sind Torpedos. Wer hat die Torpedos? Da hinten ist ein Torpedoschiff, glaube ich. Bitte, bitte, bitte. Oh, wir haben getroffen. Oh mein Gott. Unser Sieg ist in Sicht. Da bist du gut, dass du. Unser Sieg ist in Sicht. In welchem Bereich sind wir gerade? Nee, bitte. Selbst. Ah! Wir haben keinen Schaden. Noch nicht. Ich hoffe, das bleibt auch so. Wenn der jetzt nicht trifft. Ja, der wird nicht treffen. Schaut, der fliegt da. Wisst ihr? Vielleicht fragt ihr euch, wieso ich dauernd niese. Ich habe nämlich Allergie. Und das ist das Schlimmste, was man haben kann eigentlich. Aber Krebs ist noch schlimmer eigentlich. Eigentlich. Hä, wo ist vorne? Oh Gott. Upsi. Gewonnen! Ja, gut. Wir haben ja auch nichts gemacht, weil wir die Mitglieder kämpfen lassen. Ja, wohl einen haben wir schon verstärkt. Zugangsstufe 4 freigeschaltet. Spielen Sie 2 Gefechte, um die nächste Zugangsstufe freizuschalten. 2 noch? Okay, den nehmen wir. Der sieht gut aus. Ich glaube, der ist schneller. Welcher Bild sind wir? Oh, ich weiß nicht. Ich glaube, wir sind so. Ah, wenn man da. Verstehst du? P. Was ist P? Der hat mir gerade gesehen. Versuch's. Wieso hat er so ein lilanes Ding? Oha. Gefechtsstation. Bitte lasst es einfach schneller sein. Haben wir überhaupt? Warte auf Anweisung. Wollt ihr auf mich schießen, ne? Das ist Warte, wir versuchen jetzt P. Irgendwas ist da aktiv. Was ist da aktiviert? Ich schau kurz. Ah, die kleinen Dinger da. Seht ihr die? Da. Ups. Was macht er? Was ist das für ein? Soll ich mal davon schießen? Nee, lieber nicht.
Das sind schon 2 Gegner. Gegnerische Streitkräfte am Horizont gesichtet. Ah. Wir müssen zu ihm. Ah. Da! Upsi. Gegnerische Schlachtschiff entdeckt. Nett. Wir haben ihn getroffen. Oh nee, was ist das für ein blaues Ding? Das ist abgekommen. Wir haben ihn. Wenn dieses Zielding ja zeigt, dann können wir ihn treffen. Glaube ich. Gegnerischen Kreuzer gesichtet. Ja. Da ist noch ein Flugzeug. Wir haben getroffen. Glaube ich. Wir müssen da hoch. Ich glaube, der da ist ein Flugzeugwerfer. Nee, unser Flugzeugwerfer ist so, jetzt rächen wir uns. Wir machen einen Hamburg. Ich hoffe, der zieht nicht auf uns. Ne, der hat den da hinten gesehen. Bitte, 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 bitte. Ich dreh durch. Nee, ein Torpedo. Soll ich den abschießen? Ich glaube, der schafft nicht. Ist zu schnell. Und unsere Bomben, die fliegt ja Land. Bitte, bitte, bitte. Ja! Getroffen! Wieso haben die es von selbst geschossen? Ich glaube, das waren diese speziellen Dinger, die wir gesehen haben. Das ist so einer wie wir sind. Er macht uns nach. Oh, zerstört. Das war nicht wir. Sind wir mal? Ja, wir sind in einem Eroberungsbereich. Ist das ein Torpedo? Er wollte es. Was ist das? Ein Torpedo. Da kommt etwas. Gegnerischen Zerstörer gesichtet. Gegnerischen Kreuzer entdeckt. Ah! Unser Team hat die Führung übernommen. Bitte. Wo? Wir müssen wenden. Feueralarm!
O. Nein, wir brennen. R. R. Da wird's gelöscht. Wenn der jetzt nicht Torpedos auf Steuerbord. ja. Problem gelöst. Torpedos auf Steuerbord. Nee. Torpedos auf Steuerbord. Ja, was sollen wir machen? Torpedos abschießen? Steht gut. T. Behalten unser Schiff wieder. O. Sie. Was piepst da dauernd? Nee, ich will kein Konto abstellen. Bitte. So, das war's mit dieser Folge. Von, wie heißt das? World of Warships.